Alles abgesucht. Dort könnte ich höchstens noch in ein anderes Dorf reisen. Soll ich das machen? Moment mal, wenn ich jetzt auf die Karte schaue. Da kann ich in ein anderes Dorf. Schrein, Dorf. Geheimes Verlies, Schrein, Kapelle. Alte Höhle. Geheimgang da. Was war schon dort gewesen? Roda. Ich gehe mal in das hure Dorf dort. Vielleicht ist ja dort noch etwas zu machen. Das kann gut sein. Da, die Pflanze kann man sicher einsammeln, genau. Hübsch. Hübsch. Kann man echt auch wieder betätigen da? Nein. Nix. Nix zu machen. Dum, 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 dum. Was ist das da? Hm. Da wäre das gewesen. Da, was ist da gewesen? Ja, da bin ich ja auch schon gewesen, oder? Ich glaube, da geht's zu dem huren Beschwörerfrill da. Oder ist das dort hinten? Ich weiß gar nicht. Und da, warum komme ich da Sagt nicht mir rein? Das korrekte Wort und ihr dürft passieren. Nett gemeint. Nicht gemeint, aber falsch. Benutzen. Trümmertal, Kapelle. Was ist... Ah! Hä? Ja, und was bringt das jetzt genau? Ist, glaube ich, ein bisschen feurig. Oh, da ist noch Erz. Eisenerz. Eisenschmerz. Das ist sozusagen ein Schnellreisedings, hä? Dann bin ich da unten schon gewesen. Ich bin eh schon da unten gewesen, aber ich weiss nicht mehr, was da unten ist. Darum gehe ich jetzt schnell gucken. Geht nicht, natürlich. Oh. Aha. Ja, gut. Jetzt weiss ich Bescheid. Ja. Ich bin so falsch. Lade, lade, lade. Hilfe. Also da hinten ist nichts mehr, hä? Da gehen wir jetzt mal da quer runter. Ah, der Eingang da. Das ist der, den ich vorhin auf der Map gesehen habe. Oder? Nein, Moment. Was ist dort hinten? Dort bin ich rausgekommen. Ja. Alles klar. Kapelle. Turm ist immer noch nie nicht. Der kommt einfach nicht von allein vor. Und warum? Also. So, jetzt muss es weitergehen, sonst weiss ich nicht mehr weiter. Ja, genau, jetzt geht's. Jetzt sind die Wachen nicht mehr da, jetzt kann ich durch. Ist schon besser. Verfluchte. Neues Gebiet. Wee. Also. Der Sack ist leer. Leer, leer, leer. Was ist das? Kann ich einsammeln? Alles Hübsch. nehmen. Hübsch. Was da? Schnee. Oh. Hallo? Besoffen? Er schaut schön zu. Nein, nicht noch jemand vom Orden. Von dem Gesindel hatte ich heute schon genug. Was? Wenn ich noch bei Kräften wäre, würde ich euch wie die anderen Drachentöter aufschlitzen. Ihr erbärmlichen Soldaten. Lasst mich einfach nicht in Ruhe. Aber Rhoda, sie kämpft wie ein besessener Dämon. Und das Schwert. Es birgt eine Macht, die selbst das Leben von Talana, der letzten Drachenritterin, auslöschen könnte. Hütet eure verlogene Zunge, Verräterin. Hier erwartet euch nun der Tod. Ihr ahnt nicht, wie sehr es mich freut, dass ich den Todesstoß ausführen darf. Der letzte Drachenreiter wird sterben. Ich kann eure Trauer vor Wut nachvollziehen. Nein, nehmen wir das Erste. Ich wette, ihr habt Stunden mit dem Holzschwert vor dem Spiegel verbracht, um diesen kleinen Auftritt zu üben. Sicher. Die Dummheit der Menschen ist tragisch. Da jagen sie die großen Alten, aber lassen das wahre Böse außer Acht, das sich erneut darauf vorbereitet, an die Macht zu gelangen. Lasst mich euch den lauernden Fluch zeigen, der eines Tages erneut die Herrschaft über diese Welt anstreben wird. Wee! Okay. Wie fühlt sich das an, Drachentöter? Wie ist es, wenn man sich plötzlich im Körper derjenigen Kreatur befindet, die man abgrundtief hasst? Ihr solltet euch besser daran gewöhnen. Ich übertrage die Essenz meines Wesens auf euch. Ihr seid nicht länger ein Drachentöter, sondern als Drachenritter neu geboren. Ja, okay. Seht ihr diese schrecklichen Bauten? Das sind die perversen Apparaturen Damians, der wahren Geißel Rivellons. Sehr kosmisch. Mit meinen Kräften übertrage ich auf euch auch meine Mission. Damians Vernichtung. Das Vermächtnis eines Drachen. Hilfe! Okay. Zeit aufzuwachen, meine schlafende Schönheit. Au. Du hast lebhafte Träume. Die kleine Szene hat mir gefallen. Ein Drachentöter wird zum Drachenritter. Diese bittersüße Ironie. So köstlich wie geronnenes Blut. Aber ich warne dich, kleines Küken. Solltest du versuchen, Talanas Traum zu erfüllen, wird unserer nächsten Begegnung mit Sicherheit nichts Süßes innewohnen. Erste und letzte Warnung. Vergiss das nicht. Halt! Hallo? Bleibt bitte einen Moment stehen und lasst mich euch ansehen. Ja. Gut. Es scheint alles in Ordnung zu sein. Die wenigsten haben nach einer Begegnung mit dem Verdammten so viel Glück. Der Nachbar was? Und werde ich nach einer Begegnung mit euch ebenfalls glücklich sein? Oh ja. Seid beruhigt, ich bin auf eurer Seite, mein Freund. Aber eins nach dem anderen. Ich bin Zandalor, Zauberer, Gelehrter und die berühmteste graue Eminenz dieser Welt. Bis ich in Ungnade fiel, weil ich nach dem großen Krieg die Drachen vor den Klingen der Drachentöter beschützt habe. Und was will der berühmte Zandalor von mir? Wie auch Damian habe ich euren Traum gesehen. Deswegen bin ich gekommen, um euch zu helfen. Denn Talanas Worte könnten nicht wahrer sein. Damian muss besiegt werden. Dazu müsst ihr aber zuerst viele Gefahren meistern, während ihr danach strebt, die Kräfte freizulegen, die in euch schlummern. Ihr erkennt es zwar vielleicht noch nicht, aber wir befinden uns an einem Wendepunkt der Geschichte Rivellons. Und wie ihr mit Talanas Vermächtnis umgeht, wird das Schicksal jedes Lebewesens auf dieser Welt prägen. Mit diesen prophetischen Worten muss ich euch nun verlassen. Aber zuerst möchte ich euch einen Ratschlag für euer weiteres Vorgehen erteilen. Ersucht Lord Lovis hier in seinem Turm um Hilfe. Sein Geist wird Licht in das Dunkel bringen, das euch umgibt. Und jetzt muss ich gehen. Vieles muss getan werden. Sehr vieles. Aber wir sehen uns wieder, seid euch dessen sicher. Verratet mir, bin ich nun wirklich ein Drachenritter? Ja, das seid ihr. Doch das bedeutet noch nicht, dass ihr Drachengestalt annehmen könnt. Das ist eine komplizierte Angelegenheit, über die euch Lovis mehr erzählen kann. Bevor ihr geht, würde ich gerne wissen, warum ausgerechnet ihr jenen helft, die den Göttlichen auf dem Gewissen haben. Die Wahrheit und unsere Vorstellung von der Wahrheit sind zwei verschiedene Paar Schuhe. Später werdet ihr wissen, ob diese oder jene euch auf eurem Weg begleitet hat. Ja, also. Sehr gut. Ich wünsche euch eine sichere Reise. Das Land braucht euch. Jetzt kennt ihr euren Feind und den dunklen Weg, der vor euch liegt. Doch ich werde da sein, um euch zu führen, solltet ihr zu weit von eurem Weg abkommen. Aber Zandalor hatte recht. Ihr müsst Lord Lovis finden. Sagt ihm, dass ich es war, die euch geschickt hat, und er wird euch sicher helfen. Also, ja. Wow! Was ist jetzt? Ist der vorhin schon so gekommen? Glaube ich nicht, oder? Ja, also, ich muss sagen, irgendwie habe ich leicht Schwierigkeiten, dieser Story zu folgen da. Ich weiß nicht warum, ob das daran liegt, wegen welches Let's Play daraus machen oder keine Ahnung. Ey. Gut, also. Jetzt sind wir halt so ein huere Fritz. Aha, ist das der Turm dort? Ui. Ja. Guten Tag, Drachentöter. Willi ist mein Name und verkaufen mein Geschäft. Sali Willi! Und was verkauft ihr? Ich biete Häuser an, Immobilien. Oh, das Ich ist bin gut. Geschäftsführer der Immobiliengesellschaft Trümmertal und wüsste schon das ein oder andere Objekt, das perfekt zu euch passen würde. Zuerst hätten wir da Folos Haus im Dorf. Er muss es wegen Spielschulden verkaufen. Oder aber ihr kauft ein Stück Land und lasst darauf ein Haus nach euren Wünschen bauen. Wofür entscheidet ihr euch? Was? Wolltest du mich jetzt verarschen, Mann? Das ist ja hure geil. Ist ein neues Haus nicht zu teuer? Etwas ja, aber es ist den Preis wert und ihr müsst nur die Hälfte anzahlen. Der Rest hat noch Zeit. Der verarscht mich, Mann. Der verarscht mich 100 Pro. Aber ist mir gleich. Hervorragend! Ich kümmere mich um den Papierkram und werde euch allbald die Besitzurkunde überreichen. Es war mir eine Freude. Also Gedankenlesen 400 EP ist mir zu viel, aber ich vermute, der verarscht mich. Gold verloren! Willst du mich jetzt verarschen? Willst du mich jetzt verarschen? Der hat mich voll übers Ohr gehauen. Ey. Geh ich rüber. Da geh ich rüber. Saucheib! Jetzt darf ich dir das spüren, Mann. Wegen euch. Stirb! Stirb, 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 stirb. Ich muss einen Trank nehmen, weil ich sterbe jetzt gerade. Ja, droppen hätte er etwas dürfen, Mann. Hey, ein Hirsch. Ein Hirsch.